Dein Wunder wird geschehen, du musst nur weitergehen, hab es so oft erlebt, Wunder geschehen. Bewegen dich Gedanken rund ums Geld und deine Sicherheit? Heute möchte ich ein paar Wahrheiten aussprechen, die dir vielleicht vor lauter Ich muss noch, ich hätte gerne noch oder Ich kann nicht, weil ich das Geld dazu nicht habe, gar nicht mehr bewusst sind. Vielleicht kannst du mit Geld ein Haus kaufen, doch dadurch wirst du nicht unbedingt ein Zuhause haben. Vielleicht kannst du dank deines Geldes versichert sein und dennoch keine Sicherheit haben. Mit Geld kannst du dir eine Uhr kaufen, doch wir alle wissen, dass uns dadurch nicht mehr Zeit gegeben wird. Geld wird dir den Kauf von Lebensmitteln ermöglichen, doch was, wenn du gar keinen Appetit mehr hast? Mit Geld kannst du einen Arzt bezahlen, aber nicht unbedingt gesund werden. Mit Geld kannst du dir teure Kleidung leisten, dich darin aber immer noch nicht wohlfühlen. Mit Geld kannst du einen Therapeuten bezahlen und immer noch deine Probleme mit dir herumtragen. Mit Geld kannst du deine Narben wegoperieren, doch den Schmerz immer noch nicht vergessen. Mit Geld kannst du Partys organisieren und immer noch einsam einschlafen. Mit Geld kannst du um die Welt reisen und den verpassen, der die Welt erschaffen hat. Manchmal vergessen wir einfach, weil wir hier auf Erden so abgelenkt werden, dass Gott, der alles erschaffen hat, auch all das für uns ist und sein will. Das Glück der Welt kann man sich nicht kaufen, weil Gott es dir schenken möchte. Du suchst ein wahres Zuhause, eine wahre Sicherheit, Schutz vor Krankheit und Gefahren. All das und so viel mehr möchte Gott für dich sein und dir geben. Das kannst du für dich in Psalm 91 nachlesen. Nimm dir heute gerne einen Moment Zeit, den ganzen Vers nachzulesen und dich bewusst an deinen dich liebenden Gott zu erinnern, der die Welt nicht nur erschaffen hat, sondern auch in seiner Kontrolle hat. Wer unter dem Schutz des Höchsten wohnt, der kann bei ihm, dem Allmächtigen, Ruhe finden. Auch ich sage zu Gott, dem Herrn, bei dir finde ich Zuflucht. Du schützt mich wie eine Burg. Mein Gott, dir vertraue ich. Er bewahrt dich vor versteckten Gefahren und vor tödlicher Krankheit. Er wird dich behüten. Du brauchst keine Angst zu haben. Ja, bei Gott, dem Höchsten, hast du eine Heimat gefunden. Gott sagt, bei mir findest du die Hilfe, die du brauchst. Ich gebe dir ein erfülltes und langes Leben. Danke für dich. Dein Wunder wird geschehen und du wirst mich verstehen, weil du es selbst erlebst. Ein Wunder für jeden Tag.